Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play. Let's Nochmal, Play. Nochmal. Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play. Easy. Fail. Hey zusammen und herzlich willkommen Was, du musst zu einem weiteren Let's abzählen. Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren Let's Play Battlefield 3. Zusammen mit dem Fabu Hallo. Und einem Manu, der noch nicht ganz drin ist. Aber Er ist am Anfang so halb reingekrochen. Lol, das kommt Willst du doch mich von einer verarschen? Seite. Das passt schon. So lang. Darum, wie So. viel ist Schaden? Ja, ich bin. Schau, Warte, von Schlange, vorhin bist- habe ich noch die Shotgun. Ich bin noch ein bisschen am Noobtuber gewesen. Das ist gar nicht Noobtube, wenn wir schon gehabt. Ah, Nein, jetzt ich ist keine nicht. Warteschlange mehr. Oh, Style. Jetzt kommt einfach jeder rein, oder wie? Egal. So Jetzt kommt der bescheiden. Premium und dann Warteschlange. Ich glaube, ich nehme Nein, es geht wieder doch gar nicht. M23 Granaten. Okay, warte, ich bin. Oh, Das da heisst habe ich genau. Warteschlange, nicht der Spinn. Nein. Was Oh, jetzt geht der. Oh, Fabu! Ah, das ist peinlich. Fabu! Ich habe es gerade schön aufgenommen, aber ich habe ihn noch umgebracht. Merci. So, okay. Der war jetzt anderer gewesen, gesehen, der andere geht so wieder der im Wasser. Ich dachte, oder. Du bist Ding, oder? Du bist Squad Leader. Kannst du mal etwas markieren? Ja, genau, und dann spawnst du, bist gerade tot, du siehst die Fresse von einem Toten. Babu. Ich singe extra, weil du gesagt hast, nicht singen. Ja, mir ist gleich wieder singen, Ah. das tut einfach beschissen. Schwupp, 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 durarara. Swing, swing, swing. Ja, die I'm wirklich swingen. singing. Ah, ich Swinger hasse Club. Ah. Ja, scheisse. Grenade. Oh fuck, Grenade. Ja, ich gar nicht abgeschossen. Grenade. Fail. Yes. Kleiner am Rumlegen, dann wird gekillt. Das ist ja genial. Yes. Toll, toll. Jawohl. Ihr seht, meine KD ist schon wieder auf ihrem alten Wert. 1:3. Kannst du nichts sagen, gell? Toll, du. Ah, Mann. Hä? Dann, Manu, bist du immer Forever noch alone. Nein. drin? Ja, also ich finde es also auch zu Jetzt viel, bist du. ja. Also, Piss dich. Adam. Ja, jetzt komme ich. Ja, Weißt du, das ist noch logisch. beigetreten werden. Ja, Du schiessest mit dem Granatenwerfer in eine Scheibe, dann die Granate explodiert nach der Scheibe und dann nach der Explosion geht die Scheibe kaputt. Seems legit. Und hier wird es jetzt gleich interessant. Wo der Dreck so. Ah fuck, dort vorne ist noch einer Scheisse. gelegen. Ja. Und Weißt du, wiederbelebt worden. so ein Noob-Sniper. Aha. Easy, Fabo, kannst du einen da kicken? Oh, Wir werden verpiss dich. sicher im falschen. Okay, kicke einen. Nein. Der Pisser. Ich hab nur gewacht, dass. Was angehört ihnen? Willst du mich verarschen? Ja, leg noch mehr um. Ey, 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 ey. LOL! Das solltet ihr Bist du jetzt überhaupt sehen. schon mal in einem Video gesehen? Nein. Ja, dann musst du dir jetzt vorstellen, mit Genau! Name, Vorname und Nachname. Name, Vorname und Genau! Nachname. Willst du mich verarschen? Absolutely. Hey Let's- Giele, ich hab Team gewechselt. Mein Name ist Manuel. Sorry. Hallo Manuel. Fick dich jetzt gleich. Du hast mich Ich tu rausgeschossen. gerne shooten und- Ja. Ah, darum hab ich den nicht können umbringen. Weißt du, es war ein Gegner gewesen. Ja, versuch noch ein paar Mal Team zu wechseln, sorry, ist ein bisschen dumm gewesen von mir und Sorry. ich bereue Und ich es. hab's so nicht extra gemacht. Ja, wirklich nicht. Nö. Ich bin wirklich Du hast zu tiefst Du traurig. hast mich auch nicht extra aus dem Squad gekickt. Mhm. Nein, es war Oder per ab und Zufall zu, gewesen. hä? Du hast gesagt, ich soll einen ausschiessen, dann habe ich einfach den erstbesten genommen und zack, der hat es dich verwütscht. Und zack, habe ich ein Team gewechselt. Kannst du also nichts sagen? Genau so ist es gelaufen. Ja, ich glaube, ich bleibe jetzt, weil. Du bist ja mit uns im Team, was läuft mit dir? Schau mal hinter dir, Döm. Dreh dich mal um, Döm. Ah, jetzt gibt keine Zeit. Ich bin allein an ihrer Fahne, einer kommt. Ey, was läuft dir? Hey! Döm, du bist ja mit uns im Team. Ja, easy. Komm nicht da unten. Ja, der. Da wird der Öbel. So, More, so, Hund, so. Oh, wir nehmen 10, ist ja geil. Geil. Ja, jetzt ist euer Squad voll. Ah. Warte schnell. Ah, wo ist unser Squad Ich voll? weiß nicht, welcher das ist. Wir sind im. Warte schnell. Quad Alpha. Oh, scheiße. Ja, da bist ja Ups, wieder schon drinnen. wieder Wo ist daheim. dein Problem? Ja, Wo ist was? dein Problem? Es ist der Genau, du mir auch. Okay. Jetzt wohne ich in unserer Base und bin grad wieder tot. Wird abgeschossen. Oh, Oh. Hast du toll gemacht, eben, toll. Ja, ich bin Marco. toll. Merci. Oh, die kommen da in den Steg runterzurutschen. Wo ist der andere? Das heisst, oben, da. Was der, Mann? Meine Waffe ist auf Einzelschuss Ja, aber nicht eingestellt im Ernst. gewesen. Aber nicht So im eine- Ernst. Weisst du, ich Wir hasse kommen es. Wir kommen zu dritt rauf, nehmen gegen zwei und sterben. Und sie Ja, sind ich hätte noch- sie genommen, oder einmal zumindest. Ja, look! Ich hab genau auf Nur ihr wegen Ziele uns, gehabt Mann. und nachher ist meine Waffe auf Einzelschuss eingestellt gewesen. Wie ich Spawn-Camper liebe. Oh, 1 Ja, zu das 9 ist- kann man annehmen. Ah, das ist der. Ah, das ist ein Gegner, der mich getötet hat. Ja, gell, Das wenn, habe ich also. aber man kann ihn umbringen. Umgingen. In meinem Teamspeak hat's gerade getönt, wie umgingen. Oh, da habe ich voll umgegeben. Ey, Ah, ich hab irgendeiner nur rapet unsere Base kaputt. Er schießt echt die ganze Zeit mit der Sniper drauf. Er säubelt uns, er fischt uns Hure auseinander. Der kann Hure Wo ist der? fischen, Mann. Ja, aber Was? Bumm. Wo? Da klebt. Nee. Peinlich, peinlich. Nein. Ihr werdet verrecken, wenn ihr das in der Aufnahme seht. Der hat mich vorhin auch gewässelt. Jetzt bin ich gerade hure erschrocken. Ja, so hat's getönt. Messer rum, ist dir das schon mal aufgefallen? Wir sind hure nur. Ja, Aber schau, weisst, ich hab ihm gesagt, zu Haus reinsäcken. Ja. So ein Dummel. Lol, dort ist gerade der ganze Wange runtergekommen. Ja, ich hab sie vorgesprengt mit genau, dem Granatwerfer. Der ist gerade runtergekommen, ist einer. Und die ganze Zeit nicht mehr. Ja, der. So gehen wir. Oh. Was? Was Weisst du, ich denkt hab's nicht sich gerne, der nur weiss, Bub? dass ich es nicht gerne, aber er macht's gleich. Das machen sie im Fall immer in diesem blöden... Wieso hast du nicht gerne ein Wasser im Schiessest. Haus? In dem Schiess ist... Ich finde so Schiessenspiel nicht gut. Ja, du tust nicht auch schiessen? Ja. Auf echte Leute. Ja, aber das macht dann auch nichts, oder? Pure Tötspiele. Weißt du, Töte Spiel. ich gehe im Wald jagen, du auf Menschen. Ja. Oh. Spiele. Nein, es ist mehr so ein kleines Indianerli-Spiel. Indianerle. So ein Doktorspiel. Du mich auch, du Blöder. Ja, genau, 100% Leben. Du bist schon ein bisschen 100%. Manu, du tust am Boden rumliegen. Fick! Ja, du nie, weil ich... Ein bisschen Indianerle. Das ist gar nicht da gewesen. Mir im Fall auch. Sie Ja, mit dem Messer rum und sie zerstören uns so richtig. Aber oh, Medical Medal. Nicht schlecht. Medical Dog Tag. Tickler, Tickler. Yes! Das muss ich nirgends rein tun. Ich habe ein cooles Lol, Dog-Tag das ist freigeschaltet. Ah, nein. Ja, und das wird jetzt mal so ein richtiger Base Rape. Im Fall schon. Ja, 2:7 K. Kannst du nichts sagen, mit einer 4:13 KD 2000 Punkte. Also, Wir nicht. werden hure auseinandergenommen. Aber 10 haben wir dann. Ja, es Hitmark. Darf man eigentlich rennen während der Aufnahme? Erlaubst du mir Ja. das? Da kommen wir haben Views im Fall. Ich muss schreiben, dummes Kind weint wegen Battlefield. Oder kleiner Junge weint im Teamspeak oder irgend so etwas. Ja. Ja. Weil- Ich finde das einfach ehrlich nicht vertretbar. Ja. Da wäre meine Maus geflogen. Ist die Maus vorgeschossen. Ja, die Katze hat es eben gerade aufessen. Dann denkt so eine Pussy. Nein, ich Das ist denk. ja eine Katze, checkst du dann? Nein, ich gedacht, machen doch ein Witzli. Ein Headshot gegeben. Dömo, kannst du mich wieder beleben oder so? Ja, musst du nur sagen. Ja, habe ich ja. Kann ich ja. Ja, ich habe sie auch wieder belebt. Dass mir auffällt, dass hier bei uns im Spawn alle am. Wie kann mir einer von unserer... Ja, Dann kann ich hier er ist dort vor messerle. Seite. Ah, hä? Was? Merci. Ah, das bin nicht ich gewesen, aber gern geschehen. Ja, sag auch nicht dir, merci. Pagene. Ger. Pagene, Pagene, Pagene. Ich glaube, ich tue Ja, mal ich find's einfach nicht snipern. geil. Es ist echt so ein Schwu. Hier ist einfach scheiße, wenn wir ehrlich sind. Also ich, vor allem. Ah, okay. Gute Idee gewesen, zu snipern. Geben wir's Ja, auf. dann müsst ihr auch nicht snipern, wenn wir so am Arsch sind wie jetzt gerade. Ja, was willst du denn? Ja, mit der Shogun auf Distanz. Mit der Shogun? Ich würd- Ja, schon. Ja, ich nehme auch die Shogun. Ah, puh. Ja, wirklich Lust, wenn du einen halben Meter weit kommst, dann bist du tot wieder. Lol, warum ist jetzt hier gerade ein Baum umgekehrt? Mal, ich liebe es, wenn es so ist. Ja, gell? Eigentlich schon. Ist nicht immer so cool, oder? Muss man geniessen. Kommen wir nochmal zu den Schiessespielen zurück, das finde ich echt inakzeptabel. Oh yes! Da finde ich nicht, da finde ich nicht. Da muss man echt ganz klar sich distanzieren. Und einfach sagen, nein, das wollen wir nicht ethnisch vertretbaren. Ja, vor allem ethnisch, gell? Ja. Ethisch, nicht ethnisch, oder ethnisch? Ja. Mo ethnisch. Sorry. Oh, wir haben so verdammt auseinandergenommen. Nicht wirklich, Ja, scheisse, aber. sind wir gefetzt, die haben ja keinen Stich. Ja, wir haben Hey, A. ist euch schon aufgefallen, dass der Server henne viele Tickets hat? Denen macht es auch nicht Spass, hä? Ja. Nein, die müssen Wobei, denen jetzt sind wir- verleiht. Ah, haben jetzt die Spawns gewechselt, oder wie? Was? Hey, Hä? Haben die Spawnpunkte gewechselt, oder so? Aua. Wieso kommen wir da jetzt ganz plötzlich so weit führen? Weil wir einfach am Reissen sind. So wie vorhin. Ja, wenn nicht noch drüber. Oder? Ach, Drüber. 50%. Da gehe ich einfach drüber rüber. Als die Ui. meisten. Ich bin unter dicht oder so. Wortreim. Ja, sorry, ich bin ein bisschen dicht. Da ist also gut. Wir müssen einfach irgendwie das Niveau von unseren Okay, das ist Let's schon Plays fast eine Premiere raufbekommen, in so diesem von den Witzen Game. und so. Ein Ja, gell, ja, auch schon Kill. 4. 10, so Ich bin erst, ich go, erst 18 Mal gestorben, dann Ich kannst go. du nichts sagen. Manu, ich im Fall auch. Toll! Ich auch. Oh, blö. Ich sehe mich im Fall auch. Da, hinter dir, hinter dir! Ah, ja, nicht. Ah, merci, hast du ihn gekillt. Ja, aber das. Gell, merci, hast du ihn gekillt, ich hab's gemerkt. Ich habe ihn gekillt. Easy, aber er hat mich gleich gekillt. Er ist irgendwie nachher gesagt, ich messerle. Ja, er ist mir sehr gekommen. I Ja, ich catch hab a ihn grenade. Ja, ich hab ihn gekillt. Das sind ja Gegner. Hey, ich stehe in einem Raum mit drei Gegnern und wo zuerst der Kollege wiederbeleben, weil sie nicht checken. Weißt du, aber es ist ja nicht lang gegangen, bis sie mich gesehen haben. Ja, auch hier wieder am Arsch vor Welt. Ja, Tommy ist da schon in einem Bus. Ich bin echt nicht lustig. Ja, ich bin 8 mit 4:21, da kannst du nichts sagen. Er ist wieder ein bisschen am Raven. Am Raven. Und das finde ich eigentlich, sollte man nicht machen in einem Qualbild. Ja, da komme ich jetzt zum nächsten, oder? Schon der Ausdruck, das finde ich. Da bekomme ich gerade Möse. Weißt du, Möse. Blaue Möse, blaue Möse. Ja, Möse, das ist das gleiche, aber wieso bekommst du Möse, da bekommst du einfach. Ja, eigentlich, dass man tut, armen Leuten helfen. Ja. Jetzt haben sie einfach etwas Blödes daraus gemacht. Sie einfach, weißt du, die Hacker, die haben alles gehackt und plötzlich hat man einfach Pistolen und Gewehr und... Und solche Seich. Ja. Eigentlich finde ich das nämlich gar nicht lustig. Oh, nein, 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 nein. Hey, Giel, im Haus ist schon wieder einer mit dem Messer. Und der hat mich genommen. Wir haben den mit der Smog genommen. Gummi 14. Jetzt langt, jetzt nehme ich grad. Grad. Ja. Möb 7. Was? Das ist die geilste. MP7. Ah, nein. Gesundheit. Ja, Korps ist aber schon eins. Merci. Ich hab's nicht Körbsli. gemerkt, aber ich schon finde eins. es cool hier. Giel, wenn wir es selber wechseln oder so. Aua. Ich finde es No lustig, am scope. Demo hinten nach dem Säckchen zu schauen, wenn er fehlt. Ich hab den No-Scope gemacht, das weisst. Hey. 360! Ja. Mehr oder weniger. Das war mein Meersäule, das jetzt gerade hat geschrien. Je, was das so ein Meersäule. Ja, was, dann nimmt mich. Ja, weißt du, er schießt Granaten in Säckchen aus der Deckung und dann schießt er mich ab, der Fies. Ich sage, die Granate ist von mir gekommen. Willst du mich verarschen? Du so. Ey, wo bist Demo, machen deine Meersäule eigentlich nicht so. Was hast du für komische du? Gar Meersäule? keine. Ah, stimmt, fuck. Oh Mann! Viel zu Schon Mainstream, wieder weißt nicht du. mehr. Ja, nichts, was Mainstream ist. Bei uns in der Schule, wir haben so drei Mäuse, plötzlich haben sie sich einfach hure angegriffen. Zwei von ihnen plötzlich einfach wirklich blutig. Wirklich hure blutig, hure rot. Oh yes. Einfach weil jemand hat die Hand draussen gehabt, dann haben sie unterschiedlich geschmeckt und dann sind sie angegriffen geworden. Nein, sie haben angefetzt. Ja. Lol. Nur weil sie anders schmecken. Ja. Ja, der eine sagt, du siehst stinkt, der andere. Ja, nein. Hure so. Hey, Dann sagt der andere, meinst du bist cool, weil du hast Spendeli, ne? Oh, wow. Spaß, Fabu, sorry. Statt finde, jetzt das ist wiederbeleben, mir habe ich unterlegen. gerade einen Headshot gegeben. Ich finde nicht. Spielst du immer Gitarre während dem Game? Ja, du etwa nicht. Ja, ich tu lieber Sollen wir flöteln. So, Ah, so als Ausgleich zum... Ey, Fabu, kannst du mal deiner Meersäule sagen, sie soll ein bisschen still sein? Ja, weißt du, wenn du am Spot. Ich sage jetzt, ich so der Schwanz, wenn ich noch komme mit dem Fagott. Ja. Wenn an deinem eigenen Spawn Spawn ist. Aha. Raffiniert. Was geht das? Und gerade Wie geht gekillt das? wirst. Wenn du drückst am Spannen. Spannend. Hey, letzte bin ich gespannt. Gespannt. Cool. Nein, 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 wieso kann man nicht auf das scheiß Gerüst Ich tu aufstehen? jetzt die Türen messerle. Oh yeah. Es geht nicht behindert oder so. Ja, du auch. Du auch. Ja, ich weiss, er sieht auch nicht behindert aus. Ah, fuck, ich hab vergessen, gegen das rechts Oh, zu shit. schauen. Kleiner FPS-Einbruch. Ah! Aber ich denk, das ist ein Hacker, ich weiss. Wer ist jetzt gerade bei mir gespawnt? Oh, ein Kollege. Hacker. Merci, Fabo. Ah! Das bin nicht ich gewesen, aber schon. Was? Jetzt bin ich gespannt. Spannend. Was, dort haben sie einen Mörser aufgestellt, du hast mich eigentlich verarscht. Auf 6. Ich arbeite mich auf. Ich mache zwar keine Kills, aber scheiß drauf, gell? Was, du bist 6, du hast mich Ja, aber verarscht. mit einer Beschiss, also ja, für mich normaler KD. Ah. Ne gut, also 28 Mal stirb ich selten. Eigentlich nicht. Mo. Mann. Mo. Mann! Spiel ein bisschen Gitarre, das hilft. Ich warne mich, ich komme wirklich. Game. Was? Du kommst? Oh, das ist jetzt toll. Oh, hier Das ist 1%, ich gehe eine Katze machen, nein. Ja, ich würde auch mit 1%. Scheiße. Ach, die so mit ihren Passionings, weißt du? Ich kenne den Film Black Hawk Down. Ja, der ist doch gestern im Fernsehen Ja, und der Zeitung angekündigt. ja, darum hab ich ja geschaut. Welcher Film? Black Hawk Down! Nein. Nein, nicht. Hast du nicht geschaut, Fabo? Nein. Nein, ist ja nicht. Also ja, so. Speziell. Nicht gut. Er ist nicht schlecht. Oh nein! Treffen ist Kunst, jetzt mal im Ernst. Aber merci, dafür habe ich nichts gemacht. Ahaha. Ja, kannst du mich wieder beleben oder so? Ja, ich bin drum Medic. Ja, eben. Ich bin nicht Medic. Ja, oh. Kannst du mich gleich wieder beleben? Jetzt hab ich fast nicht. Hat 6 Runden. Aber wenn du doch am eigenen Spawn gekillt wirst, also am eigenen Zeug, wie heisst's? Ah, wenn am eigenen. Ah. Aber, aha, ja gut, am eigenen ist natürlich. Oder? Wenn an deinem eigenen Einsatz gemesserlet wirst, ist nicht mehr normal. Bist gewässerlet worden? Ja. Ja, fast mein. Sorry. Ja, es hat recht viel mit Raum zu tun, gell? Ich sage gar nichts. Ich muss auch nichts sagen, aber. Ha. Lol, Manu, was machst du? Egal. Sein Spark. Oh ja. Nein, warum bin ich Sniper dabei? Sniper raus. Jawohl! Schon wieder einer gekillt mit Granatwerfer. Ja, letztes Jahr noch viele Kills, jetzt habe ich etwa das schon gleich den Auftrag durch. Oh, ich bin oben im Raum! Nicht mehr. Das ist nicht so einfach. Oh, weißt du, ich hab Sniperwaffe dabei und dann mache ich so einen Scheiß. Ein Kieler Ja, kommen nein. da oben ins Haus. Ah, Fabo ist. Fabo, ein Stock weiter unten bei dir ist alles voll Gegner. Ich würde jetzt schleunigst aufstehen, jetzt bist du gleich tot. Doch mir scheißegal. Oh, gemesselt worden. Weißt du, ich sage es nur so. Das ist auch ein Vollidiot, der andere. Er schießt mich ab und dann etwa noch 2% Leben, dann lädt er mir Asyl und dich kommen hässeln. Also, Was? Aber fein, ich habe es nicht geschafft, ihn zu killen. Alle! Die so hängen jetzt mal im Ernst! Hast du gesehen? Ja. Ja, das sind doch so Ohren, Mann. Die sind blöd, finde ich. Ja, weißt du, die verstehen einfach das Spiel nicht. Dabei müsste man die anderen nur fahren. Hey, Ja. was die sind. Sorry, aber blöd. Weißt du, es im Fall, hast du gewusst, dass sie alle, die so blöde Schiessspiele spielen, sind potenzielle Amokläufer. Das finde ich auch. Das denke ich immer, Das wieso heisst, das bin verbietet ja man ich das nicht? Weil, wenn man einfach ist ja einisch, offensichtlich. nur ein, es ist doch klar, wenn man nur einisch oder vielleicht zwei, dreimal Weißt so ein Spiel spielt, dann ist man doch sofort süchtig und fährt sofort auf Amok laufen, sobald man ein Problem hat. Ist doch ganz Ich meine, ich habe komisch. gegen hure Bock, gerade rauszugehen. Am nächsten, wo dort steht, so an den Haar zu greifen, mein cooles Premium-Messer rauszunehmen, in meinen Hals zu stecken. Mein Und sein ABC. Dogtag zu klauen. Ja, ABC. Ja. A, B, C, D. Es A, C, D. Nein, es heisst A, B, C, D, A, E, C, B. F, G, H, I, J. Ah ne, A, C, L, M, W N, O. doch. Ich bin immer zu 9, scheisse. Aber 10 Kills. Ah, Ich schaue Mann! echt zu, wie verrecken. Nein. Ja, und lachst, gell? Du lachst. A, B, C, D, E, F, G. J, H, K, D, T, V, G. Kladi, Schnudi, Brudi, Dumm. Gesti, Lafer, Stumm. Hammes, Deja, Oh, fuck. Köpperle. La. Auch bin ich scheiße, wer hat das gesagt? Lieber. Gell. Hey, der andere, der hockt gegen im gleichen Eckeli und macht nichts. Der Andrew CD Man. Ja, was liegst du da einfach rum? Da wird vorgesäckelt. So, und dann. Geilste. So, la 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 la. Oh, hast du nicht Ja, logisch, hat nicht genommen. Da ist einer! Alle Nein, so gemacht. Ich habe noch 1% Leben. Ui, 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 ui. Niemand sieht mich, ich bin im Baum innen. Niemand sieht mich. Easy, warte, ich will bei dir spannend Trolling im Daddy. Wenn du mich Trolling im verratest, Daddy. glaub mir. Du bist so geschissen. Hey, wenn man ein Team killen hätte ich jetzt so gewässert. Achtung! Stirbet doch. Oh. Immerhin. Es hat mir eben vor kurzem auch gedünkt. 7, aha, 4300 Weißt du, wie lange es das Punkte scheiß könnt Video einpacken, wird? Leute. Hey, was macht der denn? Weißt du, wie schlecht das wird? Das Video? Ja, Manu, du, Das ist Manu, bis jetzt du immer kommst gut gewesen, vor aber wie... Keine Ahnung, wie... Ja, okay, warte schnell. Du hast 11:40, ja 10:25. Ja. Also, Unsere KDs. Jawohl. Und der Fabu? Ach, fuck. Ah. Hä? Wenigstens auch nicht positiv. Siehst du, der hockt gegen dem scheiß Säckchen. Was macht der denn? Nichts. das ist. Der, Ah, der ja. tut sich so seine... Oh! Er tut sich in Trance versetzen. In Tranke. Dran. Wer Muss ich jetzt... Muss ich... Ja. Blah, blah, blah. Fabu, Manu, muss ich eigentlich jetzt da hocken oder gehen? Muss ich jetzt da hocken oder gangeln? Opa Gangle Style. Opa. Opa. Ja, wir eigentlich sollten nicht so viel Insight bringen. Das ist eine freundliche Granate. Ja, das Opa. ist Was? Das ist meine Granate? Nein! Das ist aber freundlich. Lol. Oh, pff, ah. Ja, das war so gewesen, oder? Der Mann und sein Brütchen hat etwas gemacht und Oder dann... er hat bei mir gegamet, also das heisst, er hat gegamet. Gespielt. Gespielt. Also nicht schießen, spiele ich keine Angst. Aber Indianerlet. Dökterlet. So, keine Gewalt hier. Was? Boah, nee. Sockengewalt. Okay, okay, Er Nein, aus dem hat Kampf Indianer. geht Ja, du bist doch blöd. Er hat Indianerlet. Du bist ja gescheit. Ja, er hat etwas. Ja. Ah, Manu. Und der andere hockt gegen im gleichen Eckeli. Aber der hat auf Manu sein PC gegamet. Dann ist gekommen, okay oder cancel und er. Aber bist du der gewesen dann? Ich glaub's, nein, stimmt nicht. Ach, der Ambuzias, der ist so hungrig. Und er fragt No, er Sophie. mich, oder muss ich jetzt ok oder gangeln? Es ist schon mal, kennt ihr. Was hockst du da im Ecke? Du raus auf das Schlachtfeld, du feiger Hund, du jetzt raus, los! Ah! Oh! Hm. Oh, es ist fertig. Es ist Kamikaze! Ah. Ja, ah. Okay! Dein Team hat verloren, wieso nur? Qualität, Ja, Professionalität. Trotzdem, 7. Seid ruhig, also, hä? KD ist toll. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Let's Play Battlefield oder Let's irgendetwas. Ja. Das nächste wird es Netz Natur sein. Willkommen bei Netz Natur. Heute Ja, wieder mit dem. das klingt sehr gut, Tamo. Let's Play. Easy. Oh, schau, wir haben noch 500, also sie haben noch 500 Tickets gehabt, wir haben noch keins. Noch keins. Wir noch Easy. keins. Voilà. Also, das wär's gewesen mit der weiteren Episode Let's Play Battlefield. Ja, Fabu, du hast es immer noch nicht gern, wenn man Episode sagt. Tschüss zusammen. Tschüss. Ciao.